Salut miteinander, heute kommt der Arthur Gander in unserem Fach oder Fresh. Er ist Schauspieler in der Schuhkruterie. Aber zuerst reden wir von den Handwerkern, die in der Oper arbeiten. Man sagt sie nicht, wenn man in der Oper geht, doch sie machen, dass die Feierungen so schön und speziell sind. Die Nationale Oper vom Rhein öffnet uns ihre Türen. Es geht los in die Kulissen. Die Nationale Oper vom Rhein wird insgesamt 250 Aufführungen zählen die Saison. Für das arbeiten Hunderte von Handwerkern seit Monaten. Alles, was man auf die Beine sieht, muss parat sein. Es fängt bei den Kostümen an. Jedes Jahr werden ungefähr 2000 Kleider hergestellt. Ein Jahr im Voraus bekommen wir die Zeichnungen von den verschiedenen Kostümen. Meine Verantwortung ist das verwirklichen. Das heisst, wie viel Stoff brauchen wir, wie viele Arbeitsstunden brauchen wir, für das herzustellen. Wenn einmal die Stoffe ausgewählt sind, wird ausgeschnitten und genäht. Die Oper Fiddler on the Roof, die demnächst anfängt, braucht mehr als 300 Kleider und sie müssen wie echt aussehen. Es schneit den ganzen zweiten Akt. Man muss euch das Gefühl im Kostüm sehen, dass es kalt ist, dass die Leute arm sind. Und selbst wenn das Kostüm bei uns hergestellt und ganz neu ist, müssen wir das verarbeiten. Wenn die Kleider Leben aussprechen, müssen die Schauspieler anders aussehen. Deshalb werden Perücken, Masken und Bärte auf Maß fabriziert. Eine aufwendige Arbeit für eine Perücke zu machen, braucht man 60 Stunden. Jedes Haar wird einzeln geknöpft, doch es muss in kürzester Zeit fertig sein. Wir haben nur 4 oder 5 Wochen für ein Spektakel rauszuholen. Donc, wie größer und wie mehr als wir zu arbeiten haben, wie mehr müssen wir früher anfangen. Und mit dem, was man manchmal 2 oder 3 Opera einer unter der Hand hat, einer wie schon läuft und der andere wie dazu kommt, dann wird es schon ziemlich eng mit der Zeit. Viele Handwerker arbeiten gerade neben der Oper, aber andere brauchen Platz. Ein paar Kilometer weg vom Stadtzentrum sind Dekoratelier. Eine Oper beschäftigt Schreiner, Metallarbeiter und das Bildheuer 2 Monate lang. Der Thierry Wix ist hier seit 30 Jahren und dort eine Entwicklung feststellen. Was unsere Szenografen verlangen, ist immer größer, immer schwerer. Was wir früher angeht, gerade gemalt auf Stoff oder so, das ist jetzt herum. Jetzt haben wir richtige Wände mit viel Eisen, viel Holz, effektiv. Alles wird richtig schwer. Aber natürlich, auf die ganzen Elemente können sie dann drauf stehen, drauf sitzen. Donc effektiv ist alles ein bisschen anders geworden. Die riesigen Dekor werden dann auf die Beine gebracht. Hier kommen die Beinarbeiter ins Spiel, während die Aufführung den sie Dekor zu richtigem Zeitpunkt üben oder runterlassen. In dieser Beine vom 19. Jahrhundert macht man noch alles von Hand. Und was wir hier sehen, was wir jetzt bei uns Perschen haben, das ist ein langer Typ, wie 16 Meter breit ist, wie von einer Seite von der Beine bis auf die andere Seite geht. Da hängen wir unsere Dekor dran, also da sehen wir jetzt ein Rideau, wie dran hängt, und es ist ausgeglichen mit Gewicht. Also wenn man jetzt sagt, der Rideau, den wir selber auf der anderen Seite wiegt 50 Kilo, dann muss ich 50 Kilo drauf machen, als wir wie in einer Höhe sind, als wir ausgeglichen sind. Vorne ist schon gemacht, die 2 ersten. Für die Dekor ins Licht zu bringen, arbeiten 6 Bildhauer auf dieser Produktion. Sie den Effekte erstellen auf einem Stellwerk, bis alles in Ordnung ist. Wir müssen alles einrichten, dass die Licht von dem Stück immer verbessert wird, bis an der erste. Wenn alles richtig am Platz ist und alles in der Maschine ist, brauchen wir gerade, wenn der Regisseur Plateau uns den Top gibt, brauchen wir gerade auf den Knopf drücken. Die Schönheit der Oper liegt an der Zusammenarbeit. Denn die ganzen Handwerker machen, dass die Oper so komplett ist. Wir machen weiter mit unserer Woche speziell Schuhkruterie. Jetzt oben ist der Arthur Gander dran. Er spielt gerne den Titel, das wäre der See. Ich bin der Arthur und ich bin Schauspieler.
in der Schulgruppe in Straßburg. Bist du frach oder frisch? Frage. Von wo kommst du? Von mir der Schulz neben Schlettstadt. Was spielst du am liebsten? Ein Dudel. Was ist am liebsten im Elsass? Sassen. Was? Sehr gut. Kochen oder fertig kaufen? Kochen. Was kochen? Alles. Ich koche sehr viel. Ich habe sogar gelernt. Was für 3 Schnitte im Elsass? Rassisten. Was würdest du im Elsass ändern? Rassisten. Elsass oder Grand Est? Europa. Rechts oder links? Links. Racing oder Paris? Racing. Naturellement. Theater oder Kines? Kines. Ist das normal? Ich weiß es nicht. Aber was Zuschauer habe ich lieber Kines. Freue mich nicht warum. Ich gehe ganz viel im Theater rein, aber lieber Kines. Was denkst du von den Chaussetten in den Klaketten? Mache ich ständig. Das ist angenehm wie alles. Sie Geschiss wäre Dudel, aber angenehm wie alles. Für oder gegen Trottoirputzen am Samstag? Fair. Aber was macht mich doch bloß als zu machen? Rundum ist fertig für heute, aber bleibt dran, denn jetzt kommen die Nachrichten.